Die Trauung war wunderschön gewesen. Wir hatten eine ganz tolle Trauzeugin. Es ist auch so ein Gefühl, das kann man gar nicht so nachvollziehen, wenn man noch nicht geheiratet hat. Es ist ein ganz tolles Gefühl. Dir geht es sicherlich ganz gut damit. Mir geht es auch wunderbar. Es war wunderschön. Das Wetter hat mitgespielt. Mathildo ist wunderschön, also alles super.